D-Mark damals. Ist gut unterwegs. Und er macht hier erst einmal einen Testpool für euch auf den ersten Genau, Winter. schätzungsweise bei 40, 50 Metern würde ich aus dem Gas gehen. Das war meiner Meinung nach sehr, sehr gut erstmal auf. Ja. Ich glaube, er wird Es ist der Wahnsinn. Es ist der Wahnsinn. Super geil. So ein Traktor hat die Superstock-Schäle noch nicht gesehen.